Ja. Milano, ein Planet im Norden des italienischen Stiefels. Dort zupft Katharina Barbiri am Bass in der Girlie-Pop-Gruppe Vertigini. Doch sie mag es schon immer eigene Songs zu schreiben und so geht Katharina, Alice Missing Cat, ihren eigenen Weg. Und dieser führt sie nach Berlin. Mit Gitarre und ihrem Debütalbum im Gepäck supportet sie Amy Winehouse auf ihrer Deutschland-Tour, lächelt geheimnisvoll auf dem Cover des Stadtmagazins City und bezaubert schließlich letzten November das Publikum von TV Noir. Tschüssi!